Also finde deinen bequemen Sitz, schließe hier gerne deine Augen, atme hier tief ein und aus. Und dann bring deine Aufmerksamkeit in dein Herz. Und stell dir vor, dass dein eigenes zukünftiges Ich vor dir steht. Vielleicht dein zukünftiges Ich in einem Jahr, in 10 Jahren, 40 Jahren. Schau einfach, wer sich dir hier zeigt. Und stell dir vor, dass hier die gesündeste, liebevollste Version von dir selbst aus deiner Zukunft vor dir steht. Und dein zukünftiges Ich hat dir eine Botschaft mitgebracht, eine Nachricht. Es möchte dir gerne etwas sagen. Entspanne hier. Stell dir vor, wie du die Energie von deinem zukünftigen Ich spüren kannst, die Liebe, die dein zukünftiges Ich umgibt. Und erlaube den Worten von deinem zukünftigen Ich in deinem Herzen anzukommen. Danke, dass du mich gerufen hast. Danke, dass ich hier in diesem Moment bei dir sein darf. Ich möchte dir sagen, ich bin so unendlich stolz auf dich. Ich sehe all die Herausforderungen, die du in den letzten Jahren gemeistert hast. All die Momente, in denen du nicht weiter wusstest. All die Momente, in denen du Angst gehabt hast. All die Momente, in denen du so sehr gezweifelt hast. All die Momente, wo du das Gefühl hattest, nicht richtig zu sein, so wie du bist. All das sehe ich und ich möchte dir sagen, ich bin so stolz auf dich, dass du weitergegangen bist, dass du gesucht hast, dass du nach Lösungen gesucht hast, dass du geschaut hast, wie du dich finden kannst. Und ich bin dir so dankbar dafür, denn jetzt, hier in deiner Zukunft, bin ich. Und wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft, eine Zukunft zu erschaffen, die so voller Fülle ist, voller Liebe ist, voller Licht ist, voller Klarheit und Power ist. Du hast es geschafft, dass du diese Zukunft für mich kreierst, in der ich sein kann, so wie ich bin, in der ich mich fühlen kann, spüren kann, ich sein kann. Und dafür bin ich dir so dankbar. Ich bin dir so dankbar für all die gesunden Entscheidungen, die du getroffen hast. Für all die Momente, aus denen du ausgestiegen bist, aus diesen ungesunden alten Mustern. Dass du losgelassen hast, Menschen losgelassen hast, Dinge losgelassen hast, Gedanken losgelassen hast, die dir nicht gut taten. Dass du dir erlaubt hast, heilen zu dürfen. Und vor allen Dingen bin ich dir so dankbar, dass du endlich vergeben hast, dass du dir selbst vergeben hast, denn nur dadurch, dass du dir selbst vergeben hast, ist es möglich, dass ich jetzt hier in deiner Zukunft genau so sein kann, so strahlend, so gesund, so klar in meinem Sein, in meiner schöpferischen Kraft. Und ich möchte dir sagen, dass diese Zukunft auf dich wartet und dass jeder Tag, ein kleiner Tag, ein Leben in deiner Zukunft ist. Und umso mehr du jeden Tag lebst, als ein Baustein, ein Element deiner Zukunft, genau dadurch erschaffst du das, was du erleben möchtest. Triff jeden Tag weiter diese kraftvollen, gesunden Entscheidungen. Erlaube dir, endlich Nein zu sagen zu all dem, was wirklich nicht mehr mitkommen kann. Erlaube dir endlich Ja zu sagen zu deinen Träumen, denn ich kann dir sagen, hier in deiner Zukunft, sie sind da, sie warten auf dich. Alles wartet auf dich. Und ich möchte, dass du dich daran erinnerst, wie schöpferisch du bist.
Und ich kann es hier spüren in der Zukunft. Es ist da. Du bist hier in deiner Zukunft voller Energie. Und vor allen Dingen bist du so sehr verbunden mit dir selbst in deiner Zukunft. Kannst du es sehen? Kannst du es spüren? Und ich weiß, dass es so viel gibt, was du tun möchtest. Und dass du Angst hast, jetzt in diesem Moment noch die ersten Schritte zu gehen. Aber ich möchte dir sagen, geh sie, denn du bist sicher, geh sie und du wirst dir so dankbar sein, denn ich bin jetzt hier in deiner Zukunft und ich bin dir so dankbar, dass du diese Schritte gegangen bist, dass du vielleicht die erste Seite in deinem Buch geschrieben hast oder diesen Brief endlich abgeschickt hast, mit dem Sport angefangen hast, deine Ernährung umgestellt hast, dass du das getan hast, was für dich gut ist, dass du dich deinen Ängsten gestellt hast, dass du dich dir und deinen größten Dämonen gestellt hast, dass du hingeguckt hast, dass du dir endlich Hilfe geholt hast, dass du dir erlaubt hast zu heilen. Denn hier jetzt in deiner Zukunft, oh mein Gott, ich kann dir gar nicht sagen, wie gut es sich anfühlt. Ich fühle mich so lebendig, so kraftvoll, so powerful und ich bin dir so dankbar und ich bin so stolz auf dich, denn ich kann alles sehen. Ich kann sehen, wie sehr du gekämpft hast. Ich kann sehen, wie traurig du warst. Ich kann sehen, wie verzweifelt du zum Teil gewesen bist. Und ich bin dir so dankbar für jedes Mal, wo du aufgestanden bist. Für jedes Mal, wo du Ja gesagt hast zu dir, zu deinen Träumen. Für jedes Mal, wo du Nein gesagt hast, wenn jemand über deine Grenzen gegangen ist. Für jedes Mal, wo du auf dich selber aufgepasst hast. Für jedes Mal, wo du dir darüber bewusst geworden bist, wie wertvoll du bist. Wie liebenswert du bist. Wie wichtig du bist. Und ich kann dir nur sagen, Halleluja. Diese Zukunft, die du gerade baust, sie ist wunderschön. Sie ist so schön. Und es ist es so wert, dass du genau so weitermachst, dass du an dich glaubst, dass du die Schritte gehst, dass du dir den Raum nimmst für dich, dass du Pausen machst, wenn du dich ausruhen musst, dass du dir erlaubst, gesund zu sein auf allen Ebenen, mental, emotional, physisch, dass du dir erlaubst, in diese Version von dir hereinzuwachsen, die so kraftvoll ist, dass du aufgehört hast, klein zu spielen und dass du deinen Platz in deinem Leben eingenommen hast. Danke, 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 denn jetzt hier in deiner Zukunft, oh, es ist so schön. Und ich weiß, du kannst es sehen in dir, ich weiß, du kannst es fühlen in dir. Und ich möchte, dass du spürst, wie ich jetzt hier deine Hand nehme, wie ich deine Hand nehme und wir zusammen in diese Zukunft gehen. Und dass du siehst, es ist alles da und es wird so schön. Und ja, es wird Herausforderungen geben, aber ich möchte, dass du weißt, dass du jede dieser Herausforderungen meistern wirst. Und dass du vertrauen kannst, dass du dir vertrauen kannst, dass du deinem Leben vertrauen kannst. Dass du deinem Herzen vertrauen kannst. Dass du deinen Träumen vertrauen kannst. Dass du mir vertrauen kannst, deiner Zukunft. Und dass wir gemeinsam diesen Weg gehen. Und dass ich in jedem Moment in deiner Zukunft, auch in diesem Moment, hier gerade bei dir bin. Ich stehe immer neben dir. Ich halte immer deine Hand. Und ich möchte, dass du spürst und weißt, dass deine Zukunft bereits existiert. Und dass alles, was du jetzt entscheidest, jede Entscheidung aus Liebe, jede Entscheidung aus Fülle, jede Entscheidung aus Dankbarkeit, jeden Schritt, den du in Richtung Vergebung gehst, jeden Schritt, wo du loslässt, jeden Schritt, wo du mehr an dich glaubst, jeden Schritt, wo du dein Herz ein bisschen mehr öffnest und dich fallen lässt und dich mit dem großen Spirit dieser Welt verbindest, mit dieser liebevollen, liebevollen Energie dieses Universums, mit der Power deines Unterbewusstseins. Erinnere dich, wie grenzenlos du bist. Alles ist da. Nutze dieses neue Jahr, um in dieser Verbindung mit mir, mit deinem zukünftigen Ich, loszugehen. Und ich bin so dankbar. Ich bin so stolz auf dich.
und all das existiert bereits in dir. Und vielleicht gibt es gerade eine Frage, die du an dein zukünftiges Ich hast. Nutze diesen Moment, frage dein zukünftiges Ich nach einem Ratschlag, nach einem Hinweis und empfange die Antwort. Und dann bedanke dich hier bei deinem zukünftigen Ich, bei dieser gesündesten, liebevollsten, kraftvollen Version von dir und spüre die Hand von deinem zukünftigen Ich in deiner Hand. Spüre, wie sehr du geliebt wirst von deiner Zukunft. Bring deine Hände vor deinem Herzen in Gebetshaltung zusammen als ein Zeichen der Einheit und der Verbindung. Senke deinen Kopf zu deinen Fingerspitzen, verbeuge dich vor dir selbst, verbeuge dich vor dem Wunder, das du bist, verbeuge dich vor dem Reichtum deiner Vergangenheit, deiner Gegenwart und deiner Zukunft. Lächle hier in dich hinein und in deine Zukunft hinaus. Atme tief ein und aus. Spüre die Power, die Kraft von diesem Augenblick, vom Hier und Jetzt. Öffne deine Augen,